Musik Ich glaube an Gott, den Vater, den ein Mächtig den Schöpfer des Himmels und der Erde und an Jesus Christus, seinen Eingewohlen Sohn, unseren Herrn. Leben von dem Herrn, Leben von dem Herrn, Leben von dem Herrn, Empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben. Leben von dem Herrn, Leben von dem Herrn, ihn abgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Und dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche. Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehen der Toten und das ewige Leben haben. Liebe Schwestern und Brüder, voll Vertrauen, beten wir zu unserem Herrn und Heiland Jesus Christus, dem König des Himmels und der Erde, dem Herrscher.